Knopf und der Schalter dafür ist da drüben. Pass auf, ich bin e flinke Katz. Ja gut. Ich flink nur. Jetzt kannt ich, wart einmal. Wein. Da wär. Also, Seelenstein. Brauchen tu ich net. Was is jetzt? Hat er en Schuss lassen? Achso, Runen. Tückische Magie. Da bin ich immer. Das is der Schnapsschrank. Deswegen haben sie uns abgesperrt. Also, mir glaubt das. Oh Gott. Ja, Mann, war nix. Utger, beherrsch dich. Ist das alles, was ihr könnt? Ja, und jetzt kommen die. Das is schon sinniger. Ja, sie do auf dem Catwalk, oder wie? Machen wir gleich. Warten am Catwalk. Eine Fasanenbrust. Ja, das da, hä? Die was zu bedeuten? Ach so. Ihr hättet nie herkommen sollen. Ja, die sitzt hier doch. Die Wahnsinnigen von Reach. Tiefenwaldtal. Aha. So, besonders viele Aufgaben lösen wir net, gell, aber wir leveln nach oben. Wo soll das sein? So was sieht man auch nicht alle Tage. Ich komm wieder. Keine Frage. Du, gell? Der hat den Pfeil gerochen. Der Lump. Bei den Göttern, nein! Oh, jeder drum, ha? Holt dich mal rüber. Dieser Depp. So, haben die da nix? Die arme Sau. So, ich mag nimmer. Die Schnauze voll. Hier drüben. Was war das? Ich dachte, ich hätte. Werd zum Berserker. Oh. Kann doch hinten losgehen. Rückzug. Wart einmal. Heilung brauch ich. Die gute Frau horzt mer e bissel ein. Ja, hab ich denn Feuerresistenz? Schon, gell? Babe. Noch heute sterben. Mein Fell brennt. Statt der Hut. Was, das schon, oder? Eine blutende Krone. Du da drum, die, wenn ich dich erwisch, dann schlag ich dich runter. Wer kriegt die Hucken vollgehaut? Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Genug, genug. Genug, jetzt ist genug. Brennen muss das Rindviech. So, was haben wir da Schönes? Es ist zumindest keine Aufgabe, oder? Mal wetten. Quecksilberbahn. Scheiße. Und dafür brauch ich die Leder. Haben wir was zum Gerben? Was war das? Wer? Was siehst du, ha? Oh, liegt drin. Und grillt ein bisschen. Hallo, Freunde. Oh, wer war das? Dornenherz. Schon, gell? Das ist ein bisschen lästig. Der Knabe. Gut geht's, halt drauf. Macht euch bereit zu sterben. Von allen Seiten. Da geht die schon. Dieser Freak. Zerschlagen. Genug! Zwergenaxt. Wird verschäbelt. Im Weißlauf. Der Logrolf. Hab ich den gesucht? Ich weiß gar nicht. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Ich kann das. Oh. Der ist hingefallen. En Langbogen. Da lernen mer nix. Ring des starken Knappen. Steigert die Fertigkeit leichte Rüstung um 17 %. Um 17 Punkte. Der rote Adler, ja, bloß nit. Kloppt mer noch vom letzten Mal. Logrolf, wie schaut denn aus? Ihr da. Seid ihr hier, um mich zu ermorden? Wollt ihr den mächtigen Logrolf töten, solange er gefesselt und wehrlos ist? Retten? Niemand wusste, wo ich bin und wann ich gefangen genommen wurde. Wer hat euch geschickt? Ja, Mann, eigentlich bin ich grad zufällig vorbeigekommen. Die dunkle Herrin? Euch geschickt? Ha! Und jetzt erzählt mir noch mal den von dem Troll, der kleinen Jungen und Mädchen Geschenke macht. Ach, der König der Korruption schickt seinen Boten, um mich herauszufordern. Sehr schön. Ich werde mich mit Molag Bal treffen und seinen Altar in Boethiahs Namen anbeten. So wie früher. Macht mich los, Scherge des Gehassten. Ich muss nach Markarth. Ah, endlich frei. Und jetzt geht mir aus dem Weg. Ich habe etwas zu erledigen. So, er marschiert jetzt nach Markarth. Er kann zumindest, ich nit. Bei mir han die Hucken voll. So, dann is noch die Frage, was is denn da oben? Hexenende, aha. Das war das schon. Das Schild muss da drin sein. So, ich würd mal sagen, wir kriegen's wieder mit Abgeschworenen zum tun. Oder so. Was war das? Na, nicht mal. Hexen. Ja, da. Die Hexen sind Viecher. Ja, so, ja. Die heiße Hexe. Klotzkopf, die. Au. Moment. Da brauchen wir zyklische Magie. Mutter und Werk. Brett, dann hau dazu. Ja, gut. Den konnt ich verlassen, gell? Weil das is Hexengesindel. Da drin ums Kaust. Ja, Mann, wo liegt er denn? Da geht's weiter. Ein Feuerblitz. Ach so, lieber gut. Hätt ich gemeint, da kommt noch einer. Pass aff. Das Schild. Oder was ist das Schild? Wobei mir das wurscht is. Das der Weg? Nee, oder? Das is alles. Bitte einer. Toll, das hat mich zerlegt.